zuschaut und die meine extra drauf. Meine Superkräfte aktiviert. Ah ja, erstens gut geschafft. Warte. Gadget komm. Gadget komm. Okay, weil du weit zum Ball aufgeschaut. Du weißt, woher wir es haben. Ich bin immer bei dem Kreuzzug da aufgeflogen, wenn ich das nicht so gut. Und diesmal habe ich geschaut, dass ich den Schulplan mitnehme und den rechten Fuß dagegen stelle.